Leute, wir machen jetzt wieder ein Video von Luigi so früh. Wir haben gerade 10:16 Uhr. Haben wir schon mal so früh ein Video gemacht? Okay.
So. Das war noch was von gestern. Und kleiner Einkaufsbummel, Luigi. Das ist jetzt nicht der richtige Zeitpunkt dafür. Beeil dich und besorg den Autoknopf. Okay. So. Oh, yeah. Yeah. Oh. Oh, yeah. Luigi, du kannst jetzt mit dem Auto direkt zu E2 fahren. Ich würde sagen, dass du das direkt mal ausprobieren solltest. Der Hund. Nee, das kommt aber nicht. Ne? So. Ist es so? Ja. Okay. Hello. Mit den Käsen wieder her. Kann man aufmachen. Was soll denn? Oh. Yeah. Naja. Hello. So. So. Oh oh. No. Noch mehr.
Waren das alle? Oh, yeah. Ja. Dann kommt da Qualm raus. Okay. Oh Gott. Chefkoch. Oh mein Gott. Was passiert da? Sicher. Und ein Aufzugknopf, das war's. Als ob das schon das Level war. Als ob das schon das Level war. Aber er konnte schon Fische aufsammeln. Bei auf dem Herd. Oder? Ja, das ganze Obst kaputt. Aber den Aufzugknopf der Maus? No way. No way, no way. Junge. Alter, die hat jetzt den Aufzugknopf. Also was doch noch nicht das Level? Gibt die Maus uns den vielleicht? Maus? Da ist sie. Hä? So? Ah, guck mal, man kann hier so gucken. Okay. Was sollen wir denn? Ah, Mäuse liegen doch Töne, oder? So. Lalala. Wow. Nicht so viel Konfete mehr. Mann, was ist denn hier das Problem? Okay, wir müssen sie anleuchten. So, jetzt haben wir wieder den Aufzugknopf. Schon wieder so eine Maus. Alter, es ist nervig.
immer diese Mäuse. Maus? Wo bist du? Lucy. Da. Nein. Gibt's hier ein Raum? Also ich glaube, hier müssen wir jetzt erstmal nicht bleiben. So, hier sind alle Plakate. Hier hängen alles Plakate von mir. Ist hier vielleicht? Ja, okay. So. Da. Oh no. Oh no. No way. No, no. Goldene Geister? Die irgendwie auch richtig schwierig aussehen, aber haben auch diese Natur. Ist der andere, also bin hier richtig. Ja. Hey. So, jetzt haben wir dich, du kleiner Fiesling. Und die Maus haben wir jetzt auch. Will ich hoffen. Kann sie aussuchen? Muss man hier sagen. In der Mitte. Ja, das war in der Mitte. Und die Maus ist schon wieder weg. Mäuselein von Henningen. Wo bist du? Fräulein Maus. Fräulein Maus. Fräulein Maus. Gut. Ja, da kann ich rein. Okay. Oh, jetzt müssen wir bestimmt auch wieder aufhören. Und es ist bestimmt wieder die Mitte. Hier. Oh, geil. Oh mein Gott. Hier brauchen wir bestimmt Luigi. Was haben wir denn da? Jetzt ist Luigi. Und da höre ich auch schon die Maus. Okay. Und es ist wahrscheinlich wieder die Mitte, so wie ich gesagt habe. Ja, guck, das ist die Mitte. Ja, alle so gucken. Weg mit euch.